pumpt die ab. Die Bügel pumpt da ab. Oh, wir machen die mal schnell. Jürgen, schnell die Pumpe! War die schon fertig mit Pumpe? Autsch! Oh oh! Guck mal, was vom Kollegen kriegt da. Oh, jetzt. Jetzt. Ja. Okay. Das geht. Guck mal, was vom Kollegen kriegt. Cool. Ich liebe das Teil. Was? Ja, das wäre ein bisschen. Das ist sogar, wie lange die ausläuft? 1,5 Minuten stolz, ne? Oder wie lange? Weil ich habe ja so lange war ich nicht draußen. Ja, Endsteuern ist das 400 und 400 wieder kaufen. Dann wird noch gar kein Widerstand. Jetzt drückt mal eben die Zwischensteuertaste kurz raus und wieder rein und schaltet sie weiter. Nee, oder? Nee, du musst einfach rausdrücken die Taste. Nee, den. Warte mal, die Stufensteuertaste raus. Warte mal eben. Warum scheußt du das nach? Ja, ein bisschen Energie sparen. Das ist doch mit sich. 1400? Ja, einfach nur mal mehr Temperatur. Jetzt lockert sie auch. Oh, guck mal, er hat nochmal 5 Auf welcher Maschine ist das denn jetzt? Ich habe keine Ahnung, was bin ich? Das ist von mir. Auch nicht Voll gewesen die Maschine? Ne, ich hab gedacht, da kommt noch. Was ist denn heute 1600. Die laufen also 4-5 Minuten. Da hat der William gestern erzählt. Wo hast du die eigentlich her? Oh, die hat Mama gefunden. Oh, guck mal, 6 Stück im Angebot. Ich hab mal 12 mitgebracht. Die passen da bitte. Ja. Ja, 2 Ladungen. Anko, das ist von Aldi. Ja, habt ihr Aldisiert hier. Genau. Anko, das ist halt Sonntag. Ja, aber wenn ich mal reingehe, ja, ich sag dir, ich kenne eigentlich so mich nicht. ja, ich auch nicht großartig. Ich hab das nur jetzt wird spannend. Ja, das ist mal. Die ist schwer, aber fraglich. Was kommt denn da jetzt rein? Handtücher? Meine Handtücher. Volle Ladung Handtücher mal sehen. Ja. Ich will jetzt eine Kaffeemaschine aufmachen. Nee, das
aber was noch was? Die Danke. Wo ist die Kanne von dem Ding? Das ist die Kanne, das da, ja. Jan, mach mal ob die 34 das Lager verkaufen. Ja, habt ihr auch Milch oder sowas? Nee, ich trinke schwarz. Also ich kann ein oder zweimal kann ich schon schwarz trinken, das ist nicht das Problem. Wie viel kann ich machen? Wie viel Ich mache jetzt einmal das Ding voll. Also ich saug das Zeug weg, ich habe kein Problem mit. Statt, du wolltest nämlich nur 2 Tassen trinken, hast du gerade gesagt. Schwarzen Kaffee. Ja, und dann kommt noch Marvin. Ich habe keine Milch. Ich mache ihm Wasser zu, ist mir egal. Gut. Ja, oder so. Und du, wer trinkt noch? Ich. Du trinkst. Guck, jetzt hat sie Wasserstand. Scherz. Guck mal, Marvin, jetzt hat sie Wasserstand. Ja? Ja, eine halbe Tasse wirst du austrinken dürfen, oder? Ich will gar nicht. Kommt dann auch noch welche drin. Nee, der eigene. Wollen wir die Zacke holen? Ja, der muss ja jetzt mal abschütteln. Dum, dum, dum. Ich die Zange aber da. Nee, Nee, die kommt da. rein. Ich hab's nicht sauber gekriegt, wie ich gesagt Ja, habe. was ist da drin? Jan hat's nicht sauber gekriegt. Ich hab doch gesagt, ich hab Wo denn? ins Lager vertan. Und das scheiß Nicht vorbehandelt, da musst du was draufschmieren. und das scheiß explodierte Schnitzel von gestern.